Sieben weitere Sätze, die ein Münsteraner niemals sagen würde. Nummer 1 Also die Münsteraner, die sind so ausgesprochen nett, so fröhlich und so hilfsbereit. Hallo? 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 Kurze Frage. Hallo? Hallo? Sag ich doch. Nummer 2 Herrlich, diese Sonne. Einfach klasse, ne? Soweit ich weiß, soll's die ganze Woche nicht regnen. Drei Wir Autofahrer in Münster achten natürlich auf die vielen Radfahrer hier. Hey, sag mal, geht's noch? Wo sind wir denn hier? Bayern? Nummer 4 Hach, endlich wieder Kirmes. Nummer 5 Die Jogger am Asee, die stören mich eigentlich überhaupt nicht. Nummer 6 Münsters gute Stube? Klar, der Bremer Platz ist mega schön hier. Und Nummer 7 Im Sommer, wenn's so richtig schön heiß ist, springe ich schon gerne mal in die Asee. Antenne Münster Nein,inc'reh. Machineset Joufer Joufer